Nein, wenn es nicht stimmt, habe ich da ein japanisches Stimmgerät. Für dort geht es jetzt noch. Und das ist eben so, dass sie immer nur Annäherungen, man kann eine Gitarre nicht richtig stimmen, es geht nur um Annäherungen, weil wenn D stimmt, dann stimmt A-Moll nicht mehr ganz. A-Moll. Und als ich auch das Bönigen das erste Mal habe gehört, das war, als ich in Interlaken bin rumgehangen mit diesen Strubenbuben vom Anker. Und die haben gesagt, Bönigen, das ist wie bei uns Berner die Freiburger. Oder für die Deutschen die Friesen, die Nordfriesen, Ostfriesen. Ja. Und dann haben sie so Witze gehabt. Ja, ich erzähle jetzt mal einen, den ich schon am Voilà habe erzählt, er hat gesagt, ich soll den nur erzählen. Also, ich mache das sonst nicht, gell? Warum haben die Böniger durchsichtige Pneu? Damit man sieht, ob es noch Luft drin hat. So, da gibt es ein passendes Lied. Kann ich es noch? Ich bin nur Luft, ich bin nur Luft für dich. Ich bin nur Luft, eben. Ich bin nur Luft, ich bin nur Luft für dich. Du brauchst mich zum Leben. Eben. Jetzt kommt die private Version, die lasse ich jetzt raus. Mache die Erklärung und komme nachher zur allgemeinen Version. Ich habe noch eine halbe Strophe Zeit, irgendetwas zu sagen. Ah ja, es ist vom Guido Schmetzer der Satz, der jetzt kommt. Uli, der Schreiber. Es scheisst mir gegen am meisten an, dass sie bei dem am meisten Freude haben. Bei meinem Zeug habe ich da jammern, es ist nur Luft. Sina hat übrigens den Text übergenommen auf ihrer ersten Platte und auf ihrem ersten Lied. Bin ich sehr stolz gewesen. Ohne Bergler. Wir sind ja hier zwar nicht in den Bergen. Ja. Jetzt habe ich den Faden verloren. Ein Berner namens Johann Bieri aß einen Mocken Käse zum Zvieri. Da blieb ein Stück von diesem Mocken in seiner Atemröhre hocken. Zwar war es keineswegs ein schmaler, dafür vom besten Emmentaler. Das heißt mit einem großen Loch, drum lebt der Johann Bieri noch. Nur Luft, aber Leben, das brauchst du zum Leben. Gute Luft und gute Künstler, das gibt's schon lang nicht mehr. Vergeben.